600 Meter Treffer. Nein. Aber der lebt noch. Am Back. Würde ich es schaffen, da ranzufahren oder kriegt Ja, ihr mich voll? Hauptstraße und dann rechts. Scheiße. Komm mal, schießt du? Ja. Hättest du hier für mich gelassen, Alter. User was moved to your channel. Wo ist der Heli? Gerade weggeflogen, weil Kopf auf ihn geschossen hat. Kam direkt einen Schuss an, glaube ich, oder? Jo, vom Berg. Ich kann ja wenig machen. Vom welchen Punkt gleich wieder? Ja, vom Berg. Ja, wollen die Cops looten da? Soll ich ranfahren? Ist der Wald safe? Das sind immer noch 2 Cops, Alter, die hier rumballern. Ja, aber die sind weiter weg vom Fahrzeug, vom Kopperflug. Ich. Aber einen aus dem Helikopter. Ja, nice. Hallo. Helikopter geht down, Helikopter geht down. Jawohl. Nein. Kommt. Ja, komm, wir müssen dahin, da gibt's Und jetzt direkt in der Jumann aufgeprallt, Ja, Alter. ich hab's gesehen, direkt bei mir. Ich bewege mich mit dem Auto. Ich vergessen, aber sind immer noch Ich seh die anderen 2 Cops